Einen wunderschönen guten Tag, liebe Barscher-Lama. Heute mal was ganz Neues mit Dori und mir. Wir zwei ohne Boot beim Streetfischen auf Barsch. Das ist ein richtig guter. Passt gut zusammen. Eine Schwachsinnsaktion. Der Plan ist, hier erstmal diese Stege abzuangeln, zu schauen, was unter diesen Stegen sich rumtreibt, also Angeln auf absolut kurze Distanz. Hier liegen auch viele Boote im Wasser, da kann man auch immer mal gucken, ob im Schatten einfach ein paar dicke Barsche lauern. Sag was. Was? Ne, also richtig geil. Wir sind ja schon ein bisschen vorbereitet. Du hast es gesagt, wir fischen auf sehr kurze Distanz. Ich denke, da ist wichtig, dass man sehr feinfühlige Routen hat. Wir fischen mit dünnem Material. Dass halt die Fische nicht ausschlitzen, ist, denke ich, wichtig. Hier muss man nicht mit dem schwersten Gerät ran. Ich denke, da wird man viele Fische verlieren und wir wollen ein bisschen Spaß haben. Zielfisch Nummer 1 ist der Barsch, und zwar der krebsfressende Barsch. Dori hat einen Crazy Flapper drauf, ich einen kleinen Rubber Jig. Jetzt gucken wir einfach mal, dass wir ein paar Fische zusammenfangen. Alles weitere später. Und ich sag's ja immer, wer mit Rubber Jig fischt, fängt oft die größten Fische, was wieder mal bewiesen wäre, schon gleich nach der ersten Minute. So. Ist auch ein bisschen Barsch an der Hand. Ehrlich zu sein, sind wir nicht zum ersten Mal hier. Haben hier schon mal gefischt, Probe gefischt, angefischt. Was ist da los? Was hat er jetzt? Barschnest gefunden. Na, Dori, beißt's bei dir? Du weißt ja, Hannes, wer am Schluss die größten hat. Also jetzt gehen wir auf die andere Seite von dieser Brücke und da zeige ich euch mal einen Platz, der richtig nach Barsch riecht. Der müffelt schon. Die Fische sitzen hier einfach unter diesen Stegen drunter. Und jedem Anzuppler kann einer reintocken. Hochspannend. Zumal hier auch sehr große Fische teilweise. Der ist weg. Weg ist er. Deswegen haben wir eigentlich den Kescher dabei. Aber mein Assistent hat sich davon geschlichen. Ja. Eat me, my boy. Petri Duck. Yes. Rote Flossen zu roten Köder. Passt immer gut. Crazy Flapper. Yeah, Mann. In der heutigen Tackle-Minute geht es um eine Route, nämlich genauer gesagt um die X-Pride 265 ML2. 2 bedeutet mittig zweigeteilt, praktisch, wegen schöner Transportlänge. Wurfgewicht 4 bis 12 Gramm, sehr straffe Route. Mit der kann ich zwar die kleinen Rubber Jigs gut werfen, habe aber unheimlich viel Rückgrat noch für die Hechte oder Zander, die hier eventuell einsteigen. Ich habe mit der Route schon 1,10 Meter Hecht gedrillt. Das war einer der ersten Fische, die ich mit der gefangen habe. Ganz tolles Ding.
mit viel Rückgrat, wie gesagt, einer schönen Spitzenaktion. Ihr könnt mit der auch ein bisschen schwerere Jigs fischen, also 14 Gramm Jig mit Trailer ist überhaupt kein Problem. Hier habe ich 2 Gramm mit einem Helgi noch oben drauf, das wird insgesamt vielleicht 4,5 Gramm ausmachen, auch kein Problem. Sehr leicht ist die Rute, straff, sehr gefühlvoll, schöner Griff hier, ergonomisch perfekt, 2 Meter lang ungefähr, 6,5 Fuß. David wird euch wieder reinschreiben, was das genau ist. Mein Fußumrechner ist heute mal wieder defekt. Und kombiniert habe ich sie mit einer wunderbaren Stradic CI4 Plus, 3000er Größe, passt perfekt zusammen. Andere würden es vielleicht mit einer 1000er fischen. Ich mag die größeren Rollen lieber. Was soll ich mehr sagen? Die Rute ist universal und mega genial. Nehmt sie mal in die Hand. Ich glaube, dann könnt ihr das nachvollziehen, die Schwärmerei. Leute, ihr seht es, der Dori hat es geschickt angestellt. Der hat eine Umschnalltasche, eine zweite Rute. Den Kescher hat er an mich abgegeben. Ich habe es weniger geschickt angestellt. Habe zwar auch nur 2 Ruten dabei, aber keine Umschnalltasche und muss den Kescher tragen. Das heißt, ich bin nicht ganz so flexibel. Eigentlich schlecht, aber ich werde es schon irgendwie hinrichten. Ich habe es gerade gar nicht so gemerkt, aber irgendein Barsch hat mir tatsächlich meinen Easy Shiner wegstibitzt. Jetzt mache ich einen kleinen Hawk Impact dran. Schön beweglich das Ding. Granate. Sieht auch geil aus, oder? Boah, ist der rein. Also frisch montiert, Hawk Impact, einfach sehr guter Köder. Kein sehr guter Barsch, aber ein sehr guter Köder. War ja wirklich die erste Absinkphase, einmal kurz reingetunkt, 5-mal angezuppelt, bam. Die Alarmanlage ist gleich losgegangen. Ich scheiß mir in die Hosen vor die Hunde. Der Dori fischt rot. Ich hatte einen roten Trailer drauf. Wir haben jetzt beide schon relativ lang keinen Biss mehr gekriegt. Da macht es durchaus Sinn, mal die Farbe zu checken. Oh, er hat einen. Und zwar keinen schlecht. So, weg. Habe ich gerade gesagt, dass Rot nicht funktioniert? Und trotzdem mal braun. Erste Absenkphase, Helgi. Fängt. Also bis jetzt erinnert mich dieses Street Fishing sehr stark an Berlin. Fischgrößentechnisch. So richtig in Höchstform sind sie nicht. Wir übrigens auch nicht. Und das liegt daran, liebe Sportsfreunde, dass ich fast ein bisschen überangelt bin. Und ja, hatte fast schon sowas wie eine Barschkrise, die ich in den letzten 2 Tagen dann aber wieder, wie soll ich sagen, überwinden konnte, weil
paar gute Barsche dann doch wieder ans Band gegangen sind. Gestern, ich glaube 3,40er oder sowas habe ich hier in dieser Stadt gefangen. Und deswegen bin ich guten Mutes, dass doch noch was kommt, aber man muss sie echt hart kitzeln. Aber Hagane #Confidence, ihr kennt den Blick. Zuversicht. Wir schauen immer nach vorne. Wir werden heute noch eine dicke Murmel fangen. Was ist denn jetzt mit diesem Wurf? Spaß. Das wäre geil gewesen, oder? Der Fisch wollte eigentlich den Twisterschwanz vom Haken runterschütteln, war an der Oberfläche und dann ist der Hecht eigentlich komplett rausgesprungen und hat sich den im Prinzip in der Luft taumelnden Köder geschnappt. Und so richtig guter. Jetzt sieht man, oh, der könnte. So. Geil. Wow, springt der raus. Mich jetzt gleich richtig gerissen. Danke, Johannes. War eine Schwachsinnsaktion. Hätte man so schön mit der Hand landen können. Aber der Meister hat mir Handlandeverbot gegeben. Warum eigentlich? Das Problem dabei ist, schau, dass wir eigentlich auf Barsch fischen. Ich habe keinen Stahl dort. Und dann haben wir gedacht, bevor wir den Fisch dann mit dem Köder entschwinden lassen, machen wir es lieber safe und nehmen eine Kesche. Ich hatte gestern, zweimal stand ich vor diesen, wie nennt man diese Plastikdinger, die man so zuziehen kann? Kabelbindern. Genau, gestern stand ich zweimal vor Kabelbindern, wollte es mir kaufen und habe dann irgendwie aus irgendwelchen Gründen mich dagegen entschieden. Habe jetzt dieses Loch, das ich sehr gern mit Kabelbindern schließen würde, kann es aber nicht. Doch, können wir schon heute Abend, weil ich in meinem Auto Kabelbinder habe. Ja, heute Abend bringt es uns viel. Wir müssen mit der Seite cashen, nicht mit der. Oder der Fisch muss so groß sein, dass es egal ist, ja nicht. Real. Dankeschön. Geht doch. Ich habe eine Ecke gefunden, wo ein bisschen Fisch steht. Kommt noch was Dickeres. Ich denke mal, tagsüber chillen die da echt im Schatten rum. Gern auch unter den Seerosen. Und haben eigentlich gar nicht so einen Appetit. Aber wenn dann er hier kommt, ihmchen schön rumwackelt und mit seinen Fransen spielt, dann geht halt doch noch mal einer drauf. Schön. Sehr schöner Barsch. Yes. Ja. Sehr schön. Traumfisch. Hier. Passt gut zusammen. Ein Traumfisch. Also jetzt nicht riesig, aber so schön gefärbt. Die roten Flossen und alles. Schleuse ist aufgegangen, dadurch verwirbelt es da das Wasser so. Und in diesen Verwirbelungen verwirbeln Kleintiere. Passiert nichts. Wollen sie nicht.
ihr habt es ja gesehen, wir arbeiten hier viel mit den Rubber Jigs oder ich ausschließlich. Das mache ich aus dem Grund, dass ich diesen Köder, auch wenn ich ihn nur ganz kurz führe, ist da unheimlich viel Bewegung drin. Also wenn ich da einen kleinen Schlag reingebe, legt sich dieses Skirt an, der flitzt nach oben, die Fransen legen sich an. Wenn er fällt, bleiben sie angelegt und dann stoppt er und dann gehen die Fransen auf. Und in diesem Moment, das ist oft der Moment, wo die Barsche zuschlagen, da ist halt echt nochmal so eine Köderbewegung drin. Ist total schön. Ich konnte es jetzt nicht eindrucksvoll beweisen, aber es ist auf jeden Fall ein Köder, auf den auch ein kleiner Köder, auf den auch dicke Barsche draufgehen. Nicht ausschließlich, aber man schließt die dicken Barsche nicht durch einen Mini-Köder aus. Das macht viel Spaß, sehr leicht. Und jetzt gibt es halt ein paar Jigs, die ich euch empfehlen kann. Der hier, den ich jetzt gerade aktuell fische, das ist der sogenannte Platon oder wie er auch immer heißt, von Reins. Zeichnet sich aus durch einen sehr stabilen, sehr scharfen Haken. Das ist einer für Bass und den kriegt kein Hecht auch nicht aufgebogen erstmal. Zumindest nicht, wenn er den am feinen Gerät fischt. Und durch einen Weed Guard, hier sieht man innen drin, das sind diese Stäbe hier und die halten halt Kraut weg. Problem ist, unsere Barsche, für die ist der zu hart. Unsere Barsche, die mögen den nicht. Oder da gibt es Fehlbisse bei unseren Barschen und deswegen ziehe ich den hier raus. Mache ich mit einer Zange, ziehe den einfach raus, fische den ohne Weed Guard. In seiner Kompaktheit ist er auch relativ schwer. Der wiegt 5,3 Gramm und lässt sich dann auch mit einer kleinen, leichten Baitcaster gut werfen. Fischbewegung auf dem Wasser. Mein zweitliebster ist der Keitech Jig. Und zwar auch da die schwerste Variante, 4,2 Gramm. Da kann man den Weed Guard wiederum dran lassen, weil der viel weicher ist als bei dem Reins. Und dann habe ich einen Jig von Mike Iaconelli, höchst selbst entwickelt. Das ist sein Micro Jig und der zeichnet sich dadurch aus, dass ich frei bin, ob ich den mit Weed Guard fischen will oder nicht. Der wird hier separat, werden die mitgeliefert. Hier. Ja, und die kann ich dann da reinstecken in dieses kleine Loch. Wiegt 1/16 Unze, das ist nun wirklich nicht viel. So 2 Gramm ungefähr. Schön an dem ist außerdem, dass er einen kleinen Baitholder oder einen ziemlich ausgeprägten Baitholder hat. Auch ein sehr starker Haken, ist auch für Bass, ist ein Mikroköder für Bass. Ich denke, den mache ich mir jetzt mal ran. Den hier in Verbindung mit einem Helgi. Der Helgi hat ja gut gefangen. Genau. Die Rubber Jigs fischt man niemals blanko, ne? Man fischt es nicht so, sondern hat immer noch ein Gummitier hinten dran. In dem Fall eben ein Helgi. Da kann alles Mögliche dran. Da kann ein kleiner Gummifisch mit Schaufelschwanz dran, ein No-Action-Shad, ein Wurm. Ich mag sehr gern den Live Impact dran. Chefig ist auch der Hawk Impact. Einer meiner Premium-Trailer ist der kleine Reins G-Tail Saturn. Helgi, auf jeden Fall Granate, weil zäh, bewegt sich schön, hat zusätzlich noch Beinchen, die Fühler da hinten dran, macht eine Libellenlarve nach, ist aber egal, was der imitiert, Hauptsache er bewegt sich schön. Schönen Barsch haben wir vorhin auch auf den Motor Oil Easy Shiner gefangen. Swing Impact gut. Das muss halt dann alles in der Größe zum Rubber Jig passen. Die gibt es natürlich auch schwerer und in allen möglichen Formen. Da machen wir mal ein Special drüber.
Wichtig ist jetzt nur, dass ihr wisst, die Dinger werden nicht blanko gefischt. Man kann sie mit oder ohne Weedguard fischen. Und ein Tipp noch zum Trailer an sich. Je bulliger der Trailer, desto langsamer die Absinkphase. Schlanker Trailer, kurze Absinkphase. Der hier ist sehr leicht. Was will ich also? Einen schlanken Trailer. Also Hawk Impact oder Helgi. Mit was habe ich besser gefangen heute? Helgi. Jetzt schreibt mal in die Kommentare, was mache ich jetzt auf diesen Köder drauf. Wenn ihr das rauskriegt, seid ihr richtig gut. Dann verlose ich in dieser Folge, Achtung, Unterbrechung, in dieser Folge verlosen wir 2 Pakete Ike Missile Jigs und dazu 3 Pakete Helgis und on top 2 Pakete Hawk Impacts in der passenden Größe, in ausgewählten Farben von mir. So, jetzt geht's weiter mit Barscheangeln auf Rubber Jig. Ja, jetzt noch ein paar Street-Fishing-Tipps für den Sommer. Erstens, fischt an den Wänden, weil an den Wänden haben die Barsche es einfach, die Beute zu erwischen. Die pressen die gegen die Wand, die Beute kann nicht entfleuchen, deswegen patrouillieren die Barsche oft an den Wänden entlang und gehen da nochmal auf Raubzug. Zweitens, sucht euch Schatten. Barsche mögen es nicht, in der prallen Sonne zu stehen, die stellen sich immer lieber in den Schatten rein. Heißt, sie gammeln unter Stegen rum, unter Booten. Unter was noch, Dori? Was spendet noch Schatten? Bäume. Bäume, genau. Bäume. Oder wenn der Dori lang genug dasteht, ne? Da gibt es auch einen schönen Schatten. Da, im Schatten des Baumgartners kann man auch gut Fische fangen. Brücken. Dann diese Dalben, wenn da so Dalben rausstehen. Auch da gibt es immer eine Schattenzone, wo, egal wo die Sonne ist, irgendein Schatten wird geworfen und im Zweifelsfall steht der Fisch in diesem schattigen Bereich, wenn keine starke Strömung ist. Sonst steht er im Strömungsschatten, also immer im Schatten. Schreibt mal in die Kommentare, ob euch noch was einfällt zum Thema Street Fishing und Barschplätze. Wir sind in Holland. Nein, stimmt gar nicht. Lasst euch bloß nicht von den gelben Nummernschildern täuschen. Wir sind in Bayern. Ich habe am Anfang größere Köder gefischt, den Crazy Flapper. Habe dann gemerkt, ich habe zwar einen kleinen gefangen, habe dann gemerkt, dass der Johannes wesentlich mehr Kontakte hat als ich. Das heißt, ich habe das Gefühl gehabt, dass die Barsche nicht so wirklich wollten. Und bin ein bisschen kleiner geworden und habe mich dann wirklich darauf konzentriert, dass ich dann die Fische ein bisschen besser aktiviere. Und deswegen war ich ein bisschen stiller. Habe dann aber zwischenzeitlich den Hechter gefangen auf ein bisschen einen größeren Köder, weil ich da eine größere Fläche gehabt habe. Aber wenn man einen Meister vor sich hat oder besser gesagt dabei hat, ist man immer gut beraten, dass man auf den schaut, der mehr fängt. Das habe ich gemacht. Und ich war dann am Schluss auch wieder ganz gut bei den Barschen dabei. Und wir haben zusammen, denke ich, doch ein paar ganz gute und vernünftige Fische gefangen. Wir sind jetzt hier nochmal zurückgekommen an unserem eigentlich besten Spot, also da, wo Dori den Hecht hatte, ich die 2 schönen Barsche. Haben jetzt seit gefühlt 5 Stunden keinen Zupper mehr gehabt. Hier auch nur 2 kleine Fehlbisse. Klar, wenn es so gut anfängt, denkt man, es geht so weiter. Aber diese gefühlt 5 Stunden ohne Biss sollen das gute Tagesergebnis jetzt nicht schmälern. Hat Spaß gemacht und man kann festhalten, der Rubber Jig ist ein Bringer. In diesem Sinne, gehabt euch wohl, bis zum nächsten Mal. Tschüss.
Einwurf mache ich aber schon noch. Hinwurf, ein letzter Wurf gibt immer noch.